Ja, hallo, schönen guten Morgen. Heute möchte ich euch mal ganz kurz ein kleines Bastelvideo zeigen. Ich möchte ja oben bei meinem hinteren Bahnhof eine kleine Rest Area machen, im Prinzip ein Bereich, wo Leute sich so ein bisschen ausruhen können, ein bisschen Picknick machen können und so weiter und so fort. Und da möchte ich gerne auch ein Lagerfeuer installieren, was natürlich ein bisschen leuchtet. Ja, dazu habe ich mal hier meine Materialien vorbereitet, was wir dazu brauchen. Einmal natürlich LEDs, die zeige ich euch mal ganz kurz. Das sind 3 mm. Machen kurz das Licht aus hier. Das sind blinkende, flackernde LEDs. Ich hoffe, man kann den Effekt so ein bisschen erkennen. Das ist einmal eine rote und einmal eine orangefarbene Flacker-LED, die halt so ein bisschen dieses Feuerflackern so widerspiegeln sollen. Gut, das ist das, was wir dann Material brauchen. Dann natürlich wieder 1 Kiloohm Widerstand. Dann brauchen wir eine kleine Bodenplatte, das ist bei mir ein Holzbrettchen, das kann auch ein Stück Pappe sein oder wie auch immer. Dann natürlich 2 Leitungsdrähte, ein bisschen Holz, das habe ich draußen bei mir vom Haselnussbaum abgebrochen. Da gibt es so ganz kleine trockene Ästchen. Ja, dann brauchen wir so ein bisschen durchsichtige Folie, das ist so ein bisschen knitteriges Material und ein paar bunte Filzstifte. Und natürlich ein Lötkolben, ist auch klar, müssen wir das ja zusammenlöten. Ne? Und dann brauchen wir natürlich noch, habe ich ganz vergessen, ein paar Steine. Das ist jetzt von Woodland Scenics Medium Buff. Das ist so, ja, so bräunliche Steine sind das. Ne? Die brauchen wir dann nachher auch noch zum Schluss. Gut, will ich euch ganz kurz zeigen, wie das funktioniert. Zuerst müssen wir mal die LEDs zusammen basteln. Ich mache das jetzt mal mit 2 LEDs. Man kann da sicherlich, wenn man ein kleineres Lagerfeuer machen möchte, auch nur eine LED einbauen. Wie gesagt, ich mache es halt so zum Probieren heute mal mit 2 LEDs. Die will ich in Reihe schalten. Das heißt, ich löte jetzt einen Pluspol, das ist das lange Beinchen, an das kurze Beinchen, sprich den Minuspol von der anderen LED, löte ich jetzt erstmal da zusammen. Ne? Gut, das machen wir mal. So, das heißt, die 2 sind schon mal zusammengelötet. Ja, das heißt, die habe ich zusammengelötet, die 2. So, und das Holzbrettchen, wo die Kabel durch müssen, da mache ich erstmal 2 kleine Löcher rein. Ja, gut, nehme ich so ein Handbohrer, den hatte ich euch jetzt eben im Werkzeug nicht gezeigt, aber ich denke mal, da kann man auch irgendwas anderes Spitzes nehmen, ne, dass man da 2 kleine Löcher drin hat. Ja, da führe ich jetzt die Kabel durch. So, das heißt, meine LEDs sind jetzt hier auf der Grundplatte erstmal lose aufgesetzt. Ja, jetzt löte ich gerade mal den Kiloohm Widerstand zwischen die blaue Leitung rein, damit man den nicht vergisst. Um das besser gleich prüfen zu können, ob das Ganze funktioniert, habe ich jetzt hier mal diese Beinchen von den LEDs an das Kabel angelötet, weil die kann ich leichter in den LED-Tester reinstecken. So, testen wir das Ganze mal ganz kurz. Das noch leuchtet, weil wenn das schon nicht funktioniert, brauchen wir ja gar nicht weiterarbeiten. Ne? Aber machen wir mal kurz das Licht hier aus. Also wir sehen, das ist am Flackern. Ne? Das leuchtet so gemütlich vor sich hin. Das ist schon mal gut. Aufgrund dessen kann man weiterarbeiten. Löten ist schon mal fertig. Brauchen wir jetzt erstmal nicht mehr. So, den Kladderadatsch ein bisschen beiseite hier. So. Das heißt, mein Grundaufbau ist fertig.
Ganze fixiere ich ganz kurz mit einem Tropfen Sekundenkleber. Da kann man auch jeden anderen Kleber nehmen. Nur damit das jetzt halbwegs vorangeht, mache ich mal kurz einen Tropfen Sekundenkleber da drauf. Das lassen wir noch ein bisschen trocknen. So, jetzt kommen wir zu dieser Knitterfolie. Wir jetzt mal hier diese bunten Stifte. Ich habe jetzt Gelb, Orange und Rot. Muss man nicht unbedingt die Farben nehmen und da alle drei. Vielleicht reicht auch Orange. Ich mache jetzt mal ein bisschen hier erstmal alles Gelb. Dann gehe ich dann noch mal mit ein bisschen Orange so drüber. Und zum Schluss noch mal so ein bisschen mit roter Farbe. Ja, das soll halt noch mal so ein bisschen das Feuer simulieren. So, zack. Das Ganze schneiden wir uns dann natürlich aus. Und ich zeige es auch, so sieht das dann in etwa aus. Ne? Bisschen chaosmäßig, aber das ist nicht schlimm. So, das Ganze wird ausgeschnitten. Es geht so ein bisschen kreisförmig. So. Gucken. Ja, halb so, und das bunte Blatt, das kommt jetzt da oben drauf. Das Deckel sozusagen. Ne? Kleben wir das da oben drüber. Damit das so ein bisschen abgedeckt ist, wird das jetzt hier festgeklebt. Das heißt, die Folie kleben wir jetzt da drum rum. Aufpassen, dass man sich mit den Fingern nicht da dran festklebt. Ne? So, dann die Folie da drauf gedrückt. Das kann ruhig krumpelig sein, das ist nicht schlimm. Hauptsache die Lämmchen sind abgedeckt. So. Ja, das sieht dann erstmal so aus. Ich weiß, ein bisschen wild. Aber das ist nicht so schlimm. So, jetzt kommt der nächste Schritt. Jetzt kommen wir hier zum Thema Holz. Das schneiden wir dann in kleine Äste oder kleine Stückchen. Müssen wir mal gucken, wie hoch wir das Lagerfeuer machen wollen. Dementsprechend lenken wir diese kleinen Ästchen ab. Ja, verschiedene Stärken bieten sich da an, mal ein paar dicke, mal ein paar dünne zu nehmen, dass das nicht alles so gleichmäßig aussieht. Genau, und unterschiedliche Länge können die auch haben, ist auch kein Problem. Man kann hier natürlich dann diese Lagerfeuer in verschiedenen Größen machen. Wie gesagt, ich habe jetzt hier 2 LEDs eingesetzt. Das heißt, das Feuer wird ein bisschen breiter, ein bisschen größer. Wenn man nur eine LED nimmt, kann man die auch flach hinlegen. Dann kann man etwas kleineres Lagerfeuer machen. Ich denke mal, das muss man so ein bisschen variieren, so wie einem das gefällt. Und bei den Hölzchen kann man noch mal welche nehmen in verschiedenen Farben. Die haben ja nicht alle den gleichen Braunton. Dann sieht das auch noch mal ein bisschen interessanter aus. So, wenn man sich das so ein Häufchen zusammengeschnitten hat, kann man dann anfangen, die hier fest zu kleben. Ne? Nehme ich auch mal wieder so ein bisschen von dem Sekundenkleber, mal ein bisschen was hier dran. So, und dann fängt man halt an, das Ganze hier mit den kleinen Hölzchen zuzumachen. Dabei ist natürlich darauf zu achten, dass man mit dem Finger nicht festklebt an dem Sekundenkleberzeug. Ne? So, das ist jetzt der Schritt mit den Hölzchen, die ich da angebracht habe. Wie gesagt, das ist jetzt relativ hoch, das ist Püppchenhoch fast.
Ja, es gibt halt ein größeres Lagerfeuer, man kann das natürlich alles wesentlich kleiner machen, das ist klar, ne? So wie man das gerne haben möchte. So, als nächstes kommen da unten jetzt die Steine drumherum als Umrandung. So, hier bin ich halt gerade dabei, die Steine so ein bisschen da drauf zu streuen. Wie gesagt, bekleben kann man das Ganze auch mit Weißleim U oder was auch immer. Wie gesagt, ich habe jetzt mal den Sekundenkleber genommen, damit das hier alles ein bisschen schneller abbindet, wenn ich euch das zeigen will. Ansonsten, wie gesagt, geht ein anderer Kleber auch. Muss man nicht unbedingt Sekundenkleber benutzen. Ja, nachdem das Ganze jetzt ein bisschen angetrocknet ist, macht man das jetzt noch ein bisschen schön. Das heißt, nimmt dann hier Schere, einen Cutter oder was weiß ich was, dann schneidet sich das halt dann nochmal hier ab. So sieht das Lagerfeuer dann aus, wenn es ausgeschnitten ist. Wie gesagt, was hier an der Seite noch in Folie zu sehen ist, das wird dann nachher beim Aufkleben auf der Anlage, kann man das ja dann noch ein bisschen mit Sand und Stein noch ein bisschen einblenden, damit man das nicht so sieht, ne? Ja, wie gesagt, so sieht das Fertigprodukt aus. Jetzt wollen wir natürlich auch noch gucken, wie das mit Beleuchtung aussieht. So sieht das dann mit Licht aus. Ja, ich denke, man sieht, dass das da drin flackert. So, hier habe ich nochmal ein Lagerfeuer. Da habe ich nur eine LED reingemacht. Das ist eine orangefarbene. Ansonsten ist das genauso aufgebaut wie das andere auch, mit dieser Plastikfolie oben drüber, die ich so ein bisschen farbig angemalt hatte mit den Edding-Stiften. Ja, wie gesagt, das kann man sich dann überlegen, weil mir das mit einer LED besser gefällt oder mit zwei. Ich zeige euch das mal beide parallel. So, da haben wir jetzt die beiden vorher nochmal im Vergleich. Wie gesagt, das rechte, das ist jetzt mit zwei LEDs ausgestattet und das linke hat eine LED. Ja, kann man sich überlegen, was einem da besser gefällt. Und mal so als Vergleich. Also ich finde sie beide ganz schön. Im rechten, gut, da ist jetzt ein bisschen mehr Bewegung drin, weil da zwei LEDs am Flackern sind. Aber gut, das muss man sich halt entscheiden, was einem da besser gefällt. Gut, das soll es dann gewesen sein mit dem kleinen Tutorial. Wie baue ich mir günstig und relativ zügig ein effektvolles Lagerfeuer für die Anlage. Also Bau von einem dieser beiden Lagerfeuer hat es ungefähr 5 bis 10 Minuten maximal. Länger dauert das nicht. Gut, dann danke ich euch fürs Zuschauen. Hoffe, ihr hattet ein bisschen Spaß. Macht's gut. Bis demnächst und tschüss.